Hello, this is a German reaction, but if you want, you can turn on English subtitles, so no problem. Ich reagiere heute auf das neue Album von Lily Allen. Lily Allen, ich hoffe, es ist richtig ausgesprochen. West End Girl heißt das Album. Ich bin sehr gespannt. Ich fand auf dem letzten Album No Shame, also das kam ja auch schon 2018, also eine ganze Weile her, waren sehr nice Songs mit drauf. Aber auch von den älteren gab es sehr viele gute Songs. Ich glaube, The Fear und Him sind so meine Lieblingssongs von ihr, aber hat sehr viele nice Songs. Und wie gesagt, das letzte Album ist auch schon etwas länger her, deswegen bin ich gespannt, was da jetzt auf uns zukommt. Falls ihr mehr Reactions von mir sehen wollt, gerne den Kanal abonnieren und ein Like da lassen, würde mich auf jeden Fall freuen. Und dann starten wir direkt mit dem ersten Song, der auch wie das Album heißt. Let's go. Kiss. Startet direkt rein. Es klingt direkt schon nice. And now we're all here. We've moved to New York. We found a nice little rental near a sweet little school. Now I'm looking at houses with 4 or 5 floors and you've Okay, es ist sehr nice. Ich weiß nicht, ob das ihre Stimme war, aber ich mochte zwischen diesen ganzen Summen war auch 'n tiefes Summen, das klang irgendwie sehr nice. Ich mag aber den Vibe. Es hat so ganz leichte nur so leichte Jazz-Vibes so von diesen, weiß ich nicht, es sind ja auch keine wirklichen Drums, deswegen aber so auf jeden Fall 'n sehr entspannten Vibe, ist sehr nice. And now we're all here. We've moved to New York. We found a nice little rental near a sweet little school. Now I'm looking at houses with 4 or 5 floors. And you found us a brownstone, said you want it, it's yours. So we went ahead and we bought it. Oh, Found nice. ourselves a good mortgage. Really come got sorted. All the furniture ordered. Oh, sehr I schön. could never afford this. You were pushing it forward. Made me feel a bit awkward. Made me feel a bit awkward. Geigen sind richtig I schön. woke up the stoop. I put the key in the Nice. door, and then my phone started ringing, so I answered the call. And they were like, hey, you got the lead in a Okay, es ist was komplett anderes, also ich habe das gar nicht erwartet, aber es klingt sehr schön. Die Geigen im Hintergrund sind sehr nice. play. You gotta be back in London for rehearsals in May. And later that evening, you said, how was my day? I said, I got some good news. I got the lead in a play. And that's when your demeanor started to change. You said I'd have to audition. I said you're deranged. And I thought that was Oh. quite strange. Es sind so viele Elemente gleichzeitig in diesem Song, irgendwie so diese Geigen, die man die ganze Zeit schön im Hintergrund hört und dann aber irgendwie ihre Stimme so 'n bisschen im Vordergrund, aber irgendwie so noch so 1.000 Betonungen auf links und rechts und überall. Also, es hat 'n sehr, sehr krassen Vibe und wir sind grad mal irgendwie bei 1 Minute 18 von 4 Minuten, also, ist sehr nice. I thought that was quite strange. But I ignored it when I had Ich war die ganze Zeit bei diesen Drums, die da kommen, dass da jetzt so krassere Drums hinterherkommen, aber ich glaube, das bleibt den ganzen Song so. got a flight and I boarded. I'm on my way. Now I'm in London. I'm on my own. I'm in a hotel room. I'm on my own. And now I'm in London and I'm all alone. I'm in a hotel room. I'm all on my own. Now I'm a West End girl. Now I'm a West End girl. Now I'm a West End Boah, Alter. Das ist einfach die Geschwindigkeit vom Song ändert. Alter, sehr nice. Krass, okay. Hi. How are you? I miss you. Yeah. Huh? Kommt jetzt ein Switch? Das wäre krass. Kompletter Switch. Aber ich glaube nicht. Ich glaube nur so ein. Ich wollte eigentlich schon sagen Outro, aber ich glaube, es wäre krass, wenn jetzt einfach 2 Minuten Outro kommt, aber ich glaube, es ist nur so eine Unterbrechung. Gleich geht's weiter einfach. Aber schauen wir mal. Okay. Well, I mean, it doesn't make me feel great. Well, if that's what you need to do, then I guess. Like, how will it work? Like, where? Ich glaube, es wird ein bisschen schneller wieder und ein bisschen lauter. Oder? Ich weiß nicht. I mean, it makes me really sad, but
Okay, so, ich glaube, es könnte tatsächlich sogar so, wenn du so durchgeht. Krass. Hätte ich nicht gedacht. No, I'm fine. I'm fine. I want you to be happy. Okay. Okay, I'll speak to you later. I love you. Krass. Bye. Oh, schön. Alter, sehr schön. Das war auf jeden Fall ein spannendes Intro. Ich weiß gar nicht, ob ich das so 'n Song hätte ich, glaube ich, eher als 'n Outro erwartet irgendwie, aber ist spannend, das als Intro zu nehmen. War sehr schön, der Anfang. Ich weiß nicht, ob das mir jetzt einfach dieses Gespräch am Ende 'n bisschen zu lang war. Es hat aber auf jeden Fall den Vibe nicht irgendwie gekillt oder so, sondern es hat irgendwie ganz zu diesem entspannten, ruhigen Vibe 'n bisschen gepasst. Eigentlich mag ich so was sehr, auch wenn Künstler nicht irgendwie nach 2 Minuten den Song dann abrupt abbeenden und so, sondern eher so 'n bisschen längeres Outro und so 'n bisschen, ich weiß nicht, bisschen künstlerisch mäßig oder mehr Tiefe in Songs und die ganze Kunst und die Musik und so mit reinbringen. Das, mag ich eigentlich sehr. War für den Anfang okay, ich bin jetzt gespannt, ob das ganze Album so weitergeht. Also, hören wir uns Ruminating, ich hoffe richtig ausgesprochen, Ruminating an. Geht 3 Minuten 26, bin gespannt. Das ist direkt was komplett anderes. Boah. I've given up on getting sleep tonight. It's 4 a.m. and I'm in fight or flight. Ruminating. Alter, dieses Klavier hat so 'n krassen Vibe. Es zieht diesen Ton so lang und hat so 'n Hall drauf. Ich weiß noch nicht, was ich von dem Filter auf ihrer Stimme halten soll, aber es klingt trotzdem sehr nice bisher. And I can't shake the image of her naked on top of you. I'm dissociated. Ruminating. And I'm not hateful, but you make me hate her. She gets to sleep next to my medicator. You're mine. You're Nice, mine. ich mag das, wie sie so gewisse Worte einfach hintereinander wiederholt. Das war auch, glaube ich, grad eben hier so am Anfang so 'n bisschen so, aber da waren's eher so begleitende Stimmen, die ihre Wörter noch mal wiederholt haben. Aber ich mag das sehr. Ich nenne es mal, ich bin jetzt auch kein Experte, ihr könnt mich hier gerne auch in den Kommentaren irgendwie judgen, wenn ich da irgendwie Scheiße laber, aber dieses Soundbild, ich nenne es einfach mal Soundbild, was da kreiert wird, ist, sehr krass. Mine, you're mine, you're mine. And now I'm ruminating. Spannend. Now I'm in my head, ruminating all the things you said. Why can't you wait for me to come home? This conversation's too big for a phone call. Ruminating. Alter. Been up all night. Did you kiss her on the lips and look into her eyes? Did you have fun? Now that it's done, baby, won't you tell me that I'm still your number one? 'Cause you're my Krass, okay. Also, auch was komplett gar nicht, was ich von ihr erwartet hätte, irgendwie so 'n Song. Ich hörte ihre Stimme auch gar nicht mehr so klar, was ich jetzt aber irgendwie in dem Fall jetzt auch gar nicht schlimm finde. Der Filter irgendwie sehr gut zu dem restlichen Beat passt. number one. I told you all of this has been too brutal. You told me that you felt the same. It's mutual. Oh, nice. And then you came out with this line, so crucial. Ich weiß gar nicht, irgendein Element ist hier grad weggegangen. Das I told Klavier, you oder? all of this has been too brutal. You told Also me die that you Melodie so 'n felt the bisschen. same. It's mutual. Das ist sehr nice, so 'n Ton, der irgendwie so wegzieht. Oder ich weiß, ich kann das gar nicht beschreiben. Ich müsste jetzt, googeln, wie man das nennt. 'N bisschen noch von der Melodie übrig geblieben ist, sehr nice, der Switch. And then you came out with this line, so crucial. Yeah, if it has to happen, baby, do you want to know? If it has to happen, baby, do you want Nice. to know? If it has to happen, baby, do you want to know? Der Geigen 'n bisschen, oder? Ich weiß nicht. Don't know. Ich weiß auch nicht. Ich weiß nicht, ob da noch Geigen sind. Nice. Fucking line. What a fucking line. Boah. What a fucking line. What a fucking line. Alter. What a fucking line. Krass. Boah. Dieses Klavier, Alter. Sehr geil. Krass.
Alter, es ist. Es passiert so fucking viel in diesem Song, das ist krass. Von irgendwelchen verschiedenen Filtern auf ihren Stimmen zu irgendwelchen Elementen in diesem Song, von verschiedenen Drums zu verschiedenen Filtern auf den Drums, zu verschiedenen Filtern auf der Melodie, zu irgendwelchen, weiß ich nicht, jetzt so Lasereffekten nenne ich die mal. Das ist sehr krass. Also der Song ist krass. Das ist wirklich krass. Ruminating, ruminating, now I'm in my head. Ruminating, ruminating, all the things you said. Why can't you wait for me to come home? This conversation's too big for a phone call. Ruminating, ruminating, I've been up all night. Did you kiss her on the lips and look into her eyes? Did you have fun? Glaubst du, vom Thema ist es eigentlich gar nicht so geil? Ich glaube, da geht es ja so ein bisschen so darum, dass sie wahrscheinlich vermutet, dass mal ihr fremdgegangen ist, dass sie ihm das so ein bisschen jetzt vorwirft und so mäßig, man kann das nicht über ein Telefonat klären, sondern muss da persönlich drüber sprechen und so. Ich habe jetzt auch gar nicht so sehr auf die Lyrics geachtet, weil der Song allgemein war für mich einfach viel zu krass von den ganzen Elementen und Details und was weiß ich was. Baby, won't you tell me that I'm still your number one? Okay, kommen wir zum nächsten Song, Sleepwalking. Ich bin gespannt. Das hat irgendwie direkt so ein bisschen. You won't love me. You won't leave me. Okay, ich wollte sagen, es hat direkt irgendwie so ein bisschen Nacht-Vibes und das passt zu Sleepwalking. You don't touch me. Das ist eine interessante Gitarre. And I don't know if you do it intentionally. Somehow you make it my fault. You don't stop talking, and I'm just sleepwalking. Oh, Alter. Course I'm angry, course I'm hurt. Nice. Looking back is so absurd. Okay, das geht jetzt eher so, mehr so wieder die Richtung vom Album-Intro, aber sehr nice. Isn't dead, been no romance since we wed. Why aren't we fucking, baby? Yeah, that's what you said. But you let me think it was me in my head, and nothing to do with them girls Oh, nice. in your bed. You don't stop talking, and I'm just sleepwalking. See your thoughts forming. Baby, stop it, it's 3 in the morning, and I don't know if you Alter, da kommt immer, ich weiß nicht, was es ist, ein Bass, aber irgendwas kommt da nochmal so brummmäßig, macht's richtig krass. Ich glaube, sie beschreibt hier so ein bisschen die Probleme, die so während der Beziehung noch irgendwie stattgefunden haben, sag ich mal, und vielleicht nicht angesprochen wurden, wenn ich so richtig verstehe. Ich denke mal, das zieht sich jetzt so durchs Album durch, dieses ganze Thema, dann wahrscheinlich die Trennung und so weiter. somehow you make it my fault. You don't stop talking, and I'm just sleepwalking. I know you've made me Oh, Madonna. I wanna be your das wird düster einfach. baby, it would be my honor. Alter. Lisa, can I have some more? I could preserve all of your fantasies if only you could act them all Alter, krass. out with me. You don't stop talking. Krass, okay, ich muss kurz pausieren. Also diese Stelle hier gerade, wo es so ein bisschen düsterer, sag ich mal, wurde, war sehr geil. Ich weiß, da waren so ein paar Filter auf ihrer Stimme und irgendwie so eine, ich weiß nicht mal, ob das eine E-Gitarre, ich weiß nicht, ich kann es nicht mehr identifizieren, aber es war krass. Just sleepwalking, see your thoughts forming. Baby, stop it, it's 3 in the morning, and I don't know if you do it intentionally. But somehow you Boah, make it. ich habe das schon in ein paar Reactions gesagt, wenn Künstler, ich sage jetzt nicht bewusst nur Frauen, auch wenn es vielleicht so überwiegend bei Frauen vielleicht ein bisschen öfters vorkommt, aber wenn die so einen Ton lang ziehen und sie gerade dieses im Hintergrund, ich kann nicht so schön singen wie sie, aber ich mag das sehr. Ich weiß, ich finde das einfach ultra schön. You don't stop talking, and I'm just sleepwalking. You won't love me.
okay. Krasser Song auch. Ich weiß nicht, die Songs auf dem Album sind bisher sehr was an Elementen in den Songs ist, die Lyrics, verschiedene Switches in dem Song, welche Filter, es ist, bisher sehr krass. Aber machen wir mit Tennis direkt weiter. Daddy's home for the first time in weeks. Got the dinner on the table. Tell the Ey, ich kids schneide direkt rein, ich muss noch mal anhören. Daddy's home for the first time in weeks. Got the dinner on the table. Alter, das Klavier hat 'n sehr, sehr eigentlich fröhlichen Vibe und auch die Gitarre, die man links auf dem Ohr gehört hat. Made my baby's favorite, but he didn't seem to care. I just tell myself he's jet lagged and I'm bad to have him here. Then you showed me a photo on Nice. Instagram. It was how you grabbed your phone back right out of my hands. So I read your text. Okay, das erinnert mich 'n bisschen an die alte Lily Allen, so von ihren älteren Songs, sage ich mal, aber sehr nice. I can't get my head round how you've been playing tennis. If it was just sex, I wouldn't be jealous. You won't play with me. And who's Madeline? I need to be alone, Wer ist so I took Madeleine? myself to bed. I got a lot of information that I can't even process. So I wrote a little email. Oh, ich liebe diese Gitarre auf dem And I linken Ohr. told you what I saw. Then you came out to the bedroom and you made it all my fault. But you moved the goalposts, you broken the rules. I tried to accommodate. Ich werde wahrscheinlich bis zu dem letzten Song in diesem Album sagen, wie krass vielfältig und wie viele Details in diesen Songs sind, aber es ist in jedem Song so und ich muss es einfach jedes Mal wieder sagen. Eigentlich 'n bisschen schade ist, weil es mich so mehr von den Lyrics eigentlich 'n bisschen ablenkt jetzt beim ersten Mal hören, weil ich bin eher so jemand, ich liebe halt, so die Beats an der Musik halt. Natürlich auch, wenn jemand darüber singt oder rappt oder sonst was, natürlich mag ich das auch und achte auch darauf, aber ich weiß nicht, ich höre bei Songs mittlerweile, glaube ich, mehr auf den Beat und mehr auf die Instrumente und die Details und alles. Deswegen ist es vielleicht einfach für mich persönlich jetzt auch so, dass ich deswegen auch weniger auf die Lyrics achte. Aber abgesehen davon, es passiert halt ultra viel in den Beats und so weiter auf dem Album bisher, deswegen ja, entschuldigt, wenn ich da nicht so nicht so viel zu den Lyrics sage. Wobei das Album sich ja jetzt, so wie ich's auch richtig verstanden habe, eher so durch Trennung zieht und vielleicht, wie sie irgendwie darauf gekommen ist, dass, er sie betrügt und so weiter. Und da kann ich jetzt selber gar nicht so viel zu sagen. Aber hören wir weiter. a fool. So I wrote your text, and now I regret it. I can't get my head round how you've been Auch diese ich weiß nicht, ob das 'ne Geige ist, aber irgendein Instrument, was man so im Hintergrund hört auf dem rechten Ohr, ist sehr nice. tennis. If it was just sex, I wouldn't be jealous. You won't play with me. And who the fuck is Madeline? Was Who's ist das? Madeline? Okay, das macht's irgendwie 'n bisschen funny, obwohl's eigentlich gar nicht funny sein soll, Who's aber Madeline? Who's Madeline? No, but who is Madeline? Actually. jetzt wird sogar Madeline hier thematisiert in einem Song, das ist krass. Sie auch direkt mit 'ner Waffe in der Hand, okay. Hören wir mal rein. I know none of this is your fault. Messaging you feels kind of assaultive. Saw your text, that's how I found out. Tell me the truth and its motive. Okay, Songs sind verrückt einfach. Man findet noch kein einheitliches Schema an dem Album, was ich aber auch gar nicht so schlimm finde. Ist jetzt eher so 'n bisschen nach Western klingt plötzlich, random, aber ist I nice. can't trust anything that comes out of his mouth. No, I can't trust anything that comes out of his mouth. How long
long has it been going on? Is it just sex or is there emotion? He told me it would stay in hotel rooms, never be out in the open. Why would I trust anything that comes out of his mouth? Oh, why would I trust anything that comes out of his mouth? We had an arrangement. Oh, nice. Be discreet and don't be blatant. There had to be payment. Also sehr viele Geigen auf dem Album. It had to be with strangers. But you're not a stranger, Madeline. Hey, he is telling you the truth. Our relationship has only ever been about sex. I can promise you that this is not an emotional connection. We don't speak outside of the time we spend together, and whenever he talks about you, it's with the utmost respect. You tell me he's telling the truth. Is that the case? War das gerade quasi aus der Sicht von Madeline, sie das zu ihr gesagt hat und so mäßig so, da waren keine Gefühle dahinter und bla bla und dann, ja, okay. Most respect. You tell me he's telling the truth. Is that the case or a line that he fed you? Wanna believe you, but is Oh, it a nice, ruse? Lie to me, babe, passt. and I'll end you. I can't trust anything that comes out of your mouth. I'm not convinced that he didn't fuck you in our house. Do you two ever talk about me? Has he told you that he doesn't love me? I bet he tells you he loves you. I've got an old, got an ugly. I wouldn't trust anything that comes out of his mouth. Now why would you trust anything that comes out of his mouth? Ich muss die POVs noch ein bisschen verstehen. We had an arrangement. Ob sie es zu ihr gesagt hat oder zu ihr gesagt wurde oder keine Ahnung. Aber egal in welche Richtung, nicht nice. But you're not a stranger, Madeline. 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 Krass. But you're not a stranger, Madeline. I hate that you're in so much pain right now. I really don't want to be the cause of any upset. He told me that you were aware this was going on and that he had your full consent. If he's lying about that, then please let me know, because I have my own feelings about dishonesty. And lies are not something that I want to get caught up in. You can reach out to me anytime, by the way, if you need any more details or you just need to vent or anything. Love and light, Madeline. Okay, das war doch das, was sie zu ihr gesagt hat. Okay. Krass, kommen wir direkt zum nächsten Song, Relapse. The ground is gone beneath me. You pulled the safety net. I'm Okay, ist alles. across an ocean from Okay, ich wollte gerade sagen, es ist ein Drawing Vibe und in dem Moment kommen einfach diese schnelleren Drums rein. my family from Aber es hat trotzdem so ein bisschen so einen deepen, nachdenklichen Vibe irgendwie, ich weiß nicht. the foundation is So einen leeren Vibe würde ich beschreiben. made such a fucking Dass man sich leer fühlt irgendwie. mess. I tried to be your modern wife, but the child in me possessed. I need a drink, I need a Valium. You pushed me this far and I just need to be known. Das ist wieder Geigen oder irgendwas. Ach, krass. Boah. Es hat irgendwie einen schönen Vibe, aber gleichzeitig auch irgendwie einen traurigen Vibe. Ich weiß nicht. Krass.
Ich kann gar nicht so viel dazu sagen, weil ich's einfach nur genießen will, weil's irgendwie 'n sehr nicer Vibe ist und irgendwie auch der Vibe von dem Song so bisschen grade für mich im Vordergrund irgendwie steht, als jetzt, das, was sie singt. And I just need to be known. If I relapse, I know I stand to lose it all. Can you bring me back? Aber ich mag das, wie man sie noch so leicht mit so 'ner Filterstimme im Hintergrund das noch mal wiederholend singend hört. If I relapse, I know I Das ist krasser Vibe. lose it all. Can you bring me back? When I'm climbing up the walls. Boah. Die Geige noch. Ich will nicht pausieren. Ich sag gleich noch was dazu. Das ist krass. Okay, ich glaube, an der Stelle kann ich kurz pausieren. Ich sage auch in dieser Album-Reaction wahrscheinlich irgendwie so krass, was für ein Vibe und bla bla bla. Da könnt ihr jedes Mal ein Glas Wasser trinken natürlich. Der Song, holy shit. Man driftet komplett weg, wenn man den, glaube ich, wenn man den vor allem irgendwie abends im Bett liegt und den hören würde. Aber es hat, wie gesagt, irgendwie, es hat durch diese Geigen eigentlich so ein warmes Gefühl ein bisschen und eigentlich auch schönes Gefühl. Aber es hat auch durch diese wiederholenden Lyrics, dass das sozusagen so ein bisschen, also es ist kein Hall auf ihrer Stimme, aber das so ein Echo-mäßig irgendwie so, macht das auch Ganze wieder so ein bisschen traurig. Ich weiß nicht, aber ich mag den Song sehr. Was? Aber es erzeugt, glaube ich, auch genau das Gefühl, was sie wahrscheinlich in dem Moment so ein bisschen gefühlt hat. Was ich auch sehr krass bisher auf dem Album finde, weil irgendwie die Vibes von den Songs gut passen zu dem, was sie, glaube ich, in dem Moment empfunden hat und auch so ein bisschen, was sie halt in den Songs sagt. Okay, kommen wir zum nächsten Song. Pussy Palace ist, kranker Name. Geht auch 4 Minuten, ist krass. Die Songs gehen länger als der heutige Durchschnitt, worüber ich sehr froh bin, aber, ist nice. Es fängt direkt crazy an. Don't come home, I don't want you in my bed. Go to the apartment in the West Village instead. I'll drop off your Alter, holy shit. Ich weiß nicht warum, aber diese Beats und diese Vibes, ich weiß nicht warum, die holen mich so krass auf diesem Album ab. Also, ich fand ihre Beats generell schon immer sehr nice und die waren auch immer so ein bisschen, dass das Potenzial von dem Song auch voll ausgenutzt wurde und zum Beispiel 4 Minuten geht anstatt nur 2 Minuten. Oder dass, irgendwelche Elemente in dem Beat, also auch drinne sind, so viele Details, das zeigt für mich irgendwie immer so, dass da auch, in dem Song sehr viel Liebe quasi dahinter steckt. You're mountain medication, I'm already on my way. Heading Hat to auch the wieder einen station. Stuck on the F, there's a problem on the line. I düsteren Bass. couldn't be more stressed, I'm losing my mind. Up to the first floor, key in the front door. Nothing's ever gonna be the same anymore. And that's when I realized Ein krasser Vibe. something don't feel right. I didn't know it was a pussy palace, pussy palace, pussy palace, pussy palace. I always thought it was the dojo, dojo, dojo. So am I looking at sex settings, sex settings,
Krass. I didn't know it was a pussy palace, pussy palace, pussy palace, pussy palace. I always thought it was a dojo, dojo, dojo. So am I looking at a sex addict, sex addict, sex addict, sex addict? Krasser Vibe. I'll talk about low blow, low blow. Es ist krass, wie direkt sie das auch mit den Wörtern Pussy Palace quasi direkt anspricht. Was ja aber auch, glaube ich, öfters in ihren Songs manchmal war, dass sie Dinge sehr direkt anspricht, was ich krass finde. Und das nicht irgendwie umschreibt und bla bla, sondern halt direkt auf den Punkt sozusagen gebracht. Aber es hat einen krassen Vibe. I found a shoebox full of handwritten letters from broken-hearted women wishing you could have been better. Sheets pulled off the bed and strewn all on the floor. Long black hair, probably from the night before. Dwayne Reed bag with the handles tied. Okay, Sex toys, but der Vibe geht so ein bisschen knüpft so ein bisschen an den letzten Song an. Also ist eher so ein bisschen. Hier ist auch nicht so. Der ist schon sehr düster und schon eher trauriger. Und da sind auch jetzt nicht so, sag ich mal, Geigen, die das irgendwie gerade schöner machen, so mäßig, sondern der ist schon. Außer halt so ein bisschen im Refrain, aber ja. plugs loop inside. Hundreds of Trojans, you're so fucking broken. How'd I get caught up in your double life? And that's when I realized something don't feel right. I didn't know it was a pussy palace, pussy palace, pussy palace, pussy Krass. palace. I always thought it was a dojo, dojo, dojo. So am I looking at a sex addict, sex addict, sex addict, sex addict? I'll talk about a low blow. Oh no, oh no. Es tut mir leid, ich muss mich einfach 100-mal wiederholen, aber ich würde mich auch schlecht fühlen, wenn ich es nicht sagen würde. Das Soundbild, ich weiß, ich habe schon bei den 100 letzten Songs gefühlt auf diesem Album gesagt, aber das Soundbild ist ultra krass. Pussy palace, pussy palace, pussy palace, pussy palace. I always thought it was a dojo, dojo, dojo. So am I looking at a sex addict, sex addict, sex addict, sex addict? I'll talk about low blow, low blow. Oh no. Nice. Alter. Was ein krasser Vibe. Nice. Pussy palace, pussy palace, pussy palace, pussy palace. I always thought it was a dojo, dojo, dojo. Dieser Bass, Alter, oder E-Gitarre, oder ich kann nicht mal identifizieren, was es ist. Das ist zu krass. Sex addict, sex addict. I'll talk about low blow, oh no. Ich könnte jetzt einfach wahrscheinlich so von dieser Reaction einfach 3 Sätze, die ich schon bei den anderen Songs gesagt habe, einfach nehmen und auf die anderen Songs wieder anwenden, aber positiv gemeint. Ich denke auch immer so krass, Alter, ist jetzt schon bei diesem Song so eine kranke Stimmung oder so ein krankes Soundbild aufgebaut. Das ist sehr verrückt und dann kommt der nächste Song und es ist gefühlt nochmal verrückter als der Song davor oder es ist verrückter, also im positiven Sinne nochmal krasser als davor, nicht verrückter. Kommen wir zu 4chan Stan. Ist 4chan nicht so eine Social Media Plattform mäßig, so ein Forum oder so? Ich bin mir nicht ganz sicher, ob das damit gemeint ist, aber hören wir mal rein. I went through your bedside drawer. You know I've never been inclined to have to do that before. Never been in bad doors. But you took some. Ich weiß, man wird auch so direkt in diesen Vibe einfach reingeworfen, das ist krass. Ich mag diese Melodie, dieses habe ich sehr schön imitiert, finde ich. Schrecklich, also einfach, Leute, ich finde das eine sehr nice Melodie, die mag ich. Thing that in May 24, but you bought her a handbag. It wasn't cheap. I was in London, probably asleep. Did you go to Montauk for the weekend? Was there an encore? Did it pay dividends? Is that why? Why won't you tell me what her name is? This is outrageous. What is she famous
Nice. Das hat wieder so ein krasses Soundbild. Krass. Diese Melodie, wo ich vorhin angesprochen habe, dass sich das durch den Song durchzieht, sehr nice. Ich weiß nicht, ob sie vorhatte, so ein Album mit nur krassen Soundbilds zu erschaffen. Wenn sie das vorhätte, hat sie es auf jeden Fall bisher geschafft. Hören wir weiter. Oh. Das ist eigentlich traurig, aber das ist trotzdem gleichzeitig irgendwie so schön, der Song. Der Bass. Da ist so viele Details. Das ist halt das, was ich meine damit, wenn jemand so das Potenzial von dem Song oder von dem Beat komplett ausnutzt. Das meine ich damit. Okay, den Song, ich spreche ihn nicht aus. Ich werde ihn eh nicht richtig aussprechen können. Ist aber sogar ein Feature drauf. Yeah, we're ready. The original sounds, you know. Komplett random einfach. Vielleicht wird das Album ja doch noch ein bisschen glücklicher, man weiß nicht. Es sind so viele Details wieder. So geile Elemente. Spannende Elemente. We fell in love, I landed on my feet. I was the cat that got the cream. We built a palace on the perfect street. You really sold me on a dream. And now I'm looking at my Tinder. Or maybe I'm more of a hinder. He wants to take me out to dinner. Hope he looks better than his picture. I love you. I've been trying to be open. I just want to meet your needs. And for some reason I revert to. Irgendwie bei dem Album oder bei den Songs fällt es mir richtig schwer, irgendwas dazu zu sagen, weil es so viele Sachen sind, die mir durch den Kopf gehen, weil dann kommt irgendwie das Element rein, dann kommt irgendwie das Element, dann kommt das Detail, dann irgendwie singt sie darüber und dann, ich weiß nicht, ich musste alle 2 Sekunden gefühlt pausieren, was mir irgendwie gerade an diesem Song so auffällt. Aber der Refrain auf jeden Fall sehr, sehr schön gesungen. Hearts get broken. She looking at me eyes and say you have no emotions. She asks me a question about the word what was spoken. Like is she a token or is just promotion? You know someone a big ship when we're there in the ocean.
Es wird ja, der Song kommt ist ein bisschen random, wenn man so die Songs davor betrachtet, aber es ist trotzdem an sich ein sehr nicer Song. I'm not boasting, we're coasting. Cause we try to be open. I look in your eyes, you say your heart is broken. Me tell you that you're chosen, and you tell me that your heart get frozen. Was trying to be elegant. All of my top, all of my one, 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 all of my top, all of my one. Krass. Diese eine Gitarre am Ende noch. I think you're in love with Okay, interessant. somebody else. Felt you pull away, and now I'm blaming myself. You keep me in the dark. Tell yourself it's kind. Protect me from the pain. Meanwhile, I'm losing my mind. Look at my Okay, der geht es wirklich so ein bisschen in die traurige Richtung. Und auch sehr ruhiger Song. Also nur diese Gitarrenmelodie, die Stimme drüber. Ich glaube, da kommen jetzt auch so ein bisschen Geigen und so rein, aber nicht irgendwie Drums oder sonst irgendwas. reflection. I feel so drawn, so old. I booked myself a facelift, wondering how long it might hold. I gave Boah, die you Geigen. all my power. How I'm seen through your eyes. Through your eyes. But you give me just enough hope to hold on to. Ich will da gar nicht so viel pausieren bei dem Song. Es ist wieder so dieser Zwiespalt zwischen, eigentlich klingt es irgendwie sehr schön, aber irgendwie ist es auch ein trauriger Song. You give me just enough hope to hold on to. Nothing. Did you fall in love with someone who isn't me? Die Geigen sind verrückt auf dem Album. Why Sehr are schön. we here talking about vasectomies? Did you get someone pregnant? Someone who isn't me? Did you take her to the clinic? Did you hold her hand? Is she having your baby? But you give me just enough hope to hold on to. Nothing. Yeah, you give me just enough hope to hold on to. Don't you? Ich saß jetzt einfach nur da und habe gefühlt nichts gesagt, aber ich kann gar nicht so viel zu dem Song sagen. Es ist halt, also diese Geigen haben eine krasse Stimmung in dem Song aufgebaut. Und die Gitarre, die sich halt durchgezogen hat, hat den so ein bisschen so ruhigeren Vibe irgendwie so gegeben. Aber das sind so Songs, die mag ich schon, aber nur, wenn man sie so in einer richtigen Situation hört und eigentlich auch nur sehr selten. Hat jetzt aber, fand ich, wieder besser gepasst als der Song davor, zu diesem allgemeinen Album und dem Thema und dem Vibe irgendwie bisher. Ja, kommen wir zum nächsten Song, Dallas Major. Das ist auch ein krasses Video. My name is Dallas Major, and I'm coming out to
Okay, das ist irgendwie interessant, der Song, weil der so eigentlich durch die Drums schon so auch so Richtung Hip-Hop irgendwie so ein bisschen geht. Dieses Klavier hat so ein bisschen chilligen Vibe, während die Jazz-Richtung mehr so in die Richtung von dem ersten Song. Aber jetzt wird irgendwie so beides kombiniert. Aber wenn ich's richtig deute, geht's jetzt eher darum, noch mal jemand Neues kennenzulernen in dem Alter. Was ich mir auf jeden Fall noch mal vor allem dann nach so einer langen Zeit oder wenn ich sie richtig verstanden habe, ob sie auch ja Mutter schon ist, dann mir sehr schwierig noch mal vorstelle. So I go by Dallas Major, but that's not really my name. You know, I used to be quite famous. That was way back in the day. Yes, I'm here for validation, and I probably should explain how my marriage has been open since my husband went astray. And Krass. my name is Dallas Major, and I'm coming out to play. Looking for someone to have fun with while my husband works away. Nice. I'm almost nearly 40, I'm just shy of 5'2". I'm a mum to teenage children, does that sound like fun to you? 'Cause I hate Ich mag den Vibe sehr in dem Song. Geil. Da sind wir schon wieder beim Thema Soundbild. Boah. Alter, diese Gitarrenmelodie. Das bringt irgendwie so voll in den Groove rein. Nice. Okay, ich glaube, das würde bisher eher einer zu meiner Favoriten-Songs auf dem Album gehören. Sehr nice. Okay, kommen wir zum nächsten Song, Back For Me. Okay, diesmal härtere Drums. Nenn ich's I mal. feel embarrassed, I feel ashamed. You're so indifferent, and that's insane. Where's all your empathy for? Hat er immer diese, ich weiß nicht, ob das die Snare ist, so ein Rauschengefühl, was man einfach als so eine Drum einfach genommen hat, dass er immer so reinkickt, das ist krass. Und auch immer diese Melodie, dieses Dun, Dun, Dun. For all my pain, my friends all tell me you are deranged. I wanna feel held, I wanna be told I'm special and I'm unusual. I want your desire, I wanna be spoiled, I wanna be told I'm beautiful. Why won't you beg, beg, beg for me? Nice. Why won't you beg for me? Oh, why won't you beg, beg, beg for me? Why won't you beg for me? Oh. Alter, der was. Der Bass ist eigentlich noch relativ ruhig, aber trotzdem so kräftig einfach gerade gewesen. I feel ashamed. You're so indifferent. Die Drums and that's sind insane. crazy in dem Song. Where's all your empathy for all my pain? My friends all tell me you are deranged. I wanna feel held, Alter. I wanna be told I'm special and I'm unusual. I want your Krass. desire, I wanna be spoiled. I wanna be told I'm beautiful. Why won't you beg? Boah, jetzt noch die Klaviermelodie. Why won't you beg for me? Sehr geilen Vibe. Oh, why won't you beg for me? Why won't you beg for me? Oh.
Okay, ich glaube, das ist bisher der Refrain, der mir auf diesem Album bisher am besten gefällt. Auch wenn es eigentlich sehr simpel ist, aber krass. Ich verstehe einfach Apple, einfach Apfel. Aber das wird, glaube ich, nicht das gewesen sein, was sie da gesungen hat. Krass. Ich ändere meine Meinung. Ich glaube, das war mein Favorit bisher. Kommen wir zu dem nächsten Song, Let You Win. I've become invisible, stuck here in my palace. I'm so fucking miserable in my rabbit hole. Yeah, I'm Alice, and I'm expected to be nice, picking up the pieces. What is it you sacrifice? I'm protecting you from your secrets. Don't tell the children the truth. Ich mag auch auf dem Album so diese doppelten Stimmen, sage ich mal. Be brutal. Your reputation's unstained. God knows how long you've been. Das hat trotzdem wieder einen ruhigeren Vibe so ein bisschen. You who put me through this. I could tell myself you changed, do it all So, again. dass hier nur die Gitarre, es gibt den Vibe irgendwie noch so ein bisschen so ein Reset. Ist auf jeden Fall irgendwie besser gemacht von dem Aufbau her, fand ich, als der vorletzte Song, ich weiß gar nicht mehr. Aber das gefällt mir hier irgendwie besser, weil es so ein bisschen so von dem Vibe her sich nochmal so ein bisschen unterscheidet und nicht nur so eine ruhige Vibe durch den ganzen Song. Deluded, never get your sympathy. I don't think you're able, but I can walk out with my dignity if I lay my truth on the table. Lie to the children, the ending was mutual. I'll shoulder all of the pain. I'm sick of carrying, suffering for richtig schön. your sins. I've already let you in, so why should I let you win? You've taken everything. Oh. Die Gitarre, Alter, wie krass. Der Song hat mir, glaube ich, deutlich besser gefallen als der vorherige, ruhigere Song, weil der so ein bisschen mehr so die Stimmung ein bisschen geändert hat. Aber damit sind wir schon beim letzten Song, Fruity Loop. Ist aber, glaube ich, für den heutigen Durchschnitt trotzdem ein etwas normal oder längeres Album. Das Potenzial immer von jedem Song, finde ich, bisher voll ausgenutzt hat, wo man nicht denkt, okay, der Song hätte jetzt noch ein bisschen länger sein können, wäre cool. Mehr aus dem Song rausgeholt hätte, das hatte ich jetzt bei keinem einzigen Song das Gefühl, deswegen sehr nice. Okay, ja, als letzter Song immer so ein bisschen, weiß ich, was ich erwarte, aber der Song klingt schon mal sehr positiver. You're just a little boy looking for his mommy. Things have gotten complicated. What with all the fame and money, playing with his toys. He just wants attention. Wow, das ist ja krass, He Alter. can't really do attachment. Scared he's gonna be abandoned. And finally I see it's not me, it's you. Nice. It's what you've always done, it's what you do. Forever till you die, it's true. It's not me, it's
geil schön. Stuck inside your fruity Okay, krass. Das ist wieder so ein Song, wie den wir auch schon so in der Mitte oder am Anfang vom Album hatten, wo sie diese Wörter immer mit so einem quasi, also es ist kein Echo, aber quasi mit so einem Echo nochmal. Das ist ein Echo, ja, man kann es schon vielleicht ein bisschen als ein Echo beschreiben, wo wiederholt werden. I'm just a little girl looking for a daddy. Thought that we could break the cycle. Thought that I could keep you happy. It is what it is. You're a mess. I'm a bitch. Wish I could fix all your shit. All your shit's yours to fix. 'Cause Krass, it's du da not bist. me. Mega Stimme. It's you. It's all you've always done. It's what you do. Forever till you die is true. It's not me. It's you. There was nothing I could do. You're stuck inside your fruity Balken. There was nothing I could do. You're stuck inside your fruity Sehr nice. Auch als Outro. Als Outro sehr gut gewählt. Ich mag das so, wenn das so. Also längere Outros mag ich ja generell an Songs, aber so, wenn das Album auch so beendet, das ist sehr passend und sehr nice. Auch wenn es jetzt nicht, es hat so ein bisschen so mit einer Erkenntnis irgendwie geendet von ihr. Deswegen war es auch ein bisschen positiver, könnte man sagen, aber jetzt nicht so den positiven Song, den ich am Anfang bei den Drums erwartet habe, aber sehr nicer Song. Ja, also allgemein sehr krasses Album. Wenn ich nochmal zusammenfassen würde, wahrscheinlich klar, was für mich jetzt persönlich sehr krass raussticht, das, sind die Soundbilder. Diese viele Instrumental Parts in den Songs mit drin sind, die irgendwie eine krasse Stimmung aufbauen. Bisher, also auch wenn ich hier Back von Me sehr nice fand, ist, glaube ich, trotzdem mein Favorit bisher. Ich habe das erste Mal angehört, das Album, aber Relapse fand ich sehr krass. Also definitiv nach diesen, ich glaube, 8 Jahren waren es jetzt, ein Album, was an die anderen anknüpfen kann, für mich sogar fast jetzt vom ersten Eindruck übertreffen würde, warum es jetzt hier nicht geht, ob man jetzt übertrifft, aber sehr krass, sehr nice Album. Ihr könnt ja gerne mal eure Meinung zu dem Album in die Kommentare schreiben und auch was eure Gedanken so zu den Songs sind, was so euer Lieblingssong ist, würde mich auf jeden Fall freuen. Und dann bedanke ich mich fürs Zuschauen und wir sehen uns bei der nächsten Reaction. Ciao.